Taxichauffeur 910 im Großformat sehen. Das ist Familie Koch, die hier entsprechend antritt und den Unschuld zu erkennen. Ergänzend zu dem, was wir gesagt haben, mit Peter Holtmann in den Superport, niemand schneller doch zu der Stelle zu verlieren. Zeigt aber auch dieser Peter Holtmann, der ist nicht mal ganz dezent auszutun. Boxenstopp für Bank von Ramshaus in Porsche. Michael Bank, den Auto Hamburg. Peter Bank. In der Amateurklasse der sogenannten Cup-Zugs. Hier sehen wir die BMW 325er vorne, das goldfarbene Auto. Das ist der Doppeldoktor, Dr. Stein Tweten. Schauen wir mal auf die Platzierung. Geht es da um die Führung in der Klasse? Wo sind wir denn? 325er. Frisse gegen Tweten. Ja, in der Tat, da geht es um die Führung zwischen den beiden. Tweten. Wurde und jetzt der Führungswechsel. Frisse geht vorbei an Tweten. Hinten da ist ein Matten, der da vorbeikommt, das geht die Kreisfahrzeug. Das ist natürlich auch immer so eine Sache, wenn man da nicht nur auf den Gegner, Dr. Tweten, sondern auch auf die das Box, wo gerade eben die 910 sich vom Acker gemacht hat. Und den habe ich mir gerade mal eben. Ihr seid ja nicht verwandt alle miteinander, ihr heißt nur durch Zufall alle Koch, ne? Ganz genau, ja. Nicht verwandt, nicht verschwägert, war ein riesen Zufall. Letztes Jahr bin ich ja schon mit Alex zusammen auf Cayman gefahren. Und dann saßen der Janni, unser Teamchef, und ich saßen. Ich kannte dann den Klaus über Biken und so haben wir zusammengefunden und als Studio unterwegs. Wollte allerdings mit dem jungen Mann hier ist, wenn wir heute schon thematisch aussehen. Du bist einer der Förderpiloten in diesem neuen Förderprogramm. Bei der PTN dieses Jahr ankommen, also so dass du mal mit dem Fahrer bis Fahrer 2001, Es wird sich rund um uns gesorgt, dass wir aber optimal vorbereitet sind in der Saison. Du kannst auf die zugehen, immer wieder irgendwo Nachhaltigkeit nicht nur im Thema E-Fuels oder
Boccolacci. Gibt's den Dreikampf und die zweite Position. Niederhauser. Gibt's da noch einen Weg vorbei an den Falken Porsche? Wahrscheinlich nicht. Da geht der Platz nicht letztendlich nicht. In den schnellen Linksklick auf der Würfeler So, jetzt neuer Versuch. Dann übrigens den gerade erwähnten Gewächshausbox aus der Box heraus. Vierter Trennspunkt. Vor ihm Florian Boccolacci, hinter ihm Christian. Ja, ich glaube, dieses Thema ist noch lange nicht durch. Wir haben noch sicherlich noch den Wenn wir jetzt zum Beispiel durch diese schnelle Rechtskurve, durch die Bildschirmkurve geht, in den Faltenbogen rüber, so wie Dulcicana. Aber jetzt scheinen sie sich so ein bisschen positioniert zu haben, durch das Überrunden im Bereich Bildschirmkurve. Ich dachte, weder Niederhauser noch Kocknes, aber es waren tolle Bilder, die wir da ab, ich würde mal sagen, Mitteldeck in der Höhe gesehen haben. Spektakuläre Bilder. Zweimal Porsche haben wir lassen machen. Hersteller Reifenmischung vorne der Falken, der Scherer Porsche mit Michelin-Reifen und der Aston Martin auch mit Michelin-Reifen unterwegs. Aber ja, schöne Mischung im gesamten Feld hier. Was Reifen, aber auch die Hersteller angeht, der Fahrzeug. Top. Ja, die Akteure sind aktuell so unterwegs, wie sie vor gesehen haben. Ende März, zweimal Falkenköpfe. Die Taktik, die man ausgegeben hat. Schauen wir mal, was aus dem Audi R8 geworden ist, der hier lange Zeit in Führung gelegen hat mit Startfahrer Franz Stickler. Ja, da verliert man den Moment 14 Sekunden pro Runde. Sicherlich nicht auf allen drei Fahrern die 948 im Zweikampf gegen den Konrad Lambo. Das ist ein direkter Kampf für die Müller. Vorne im Porsche. Dahinter, den jetzt schon mehrfach erwähnt und vorgestellten Peter Elfmann. Der hinter dem Porsche. Aerodynamik, dafür auf den Geraden recht flott. Dahinter die GT3 Lamborghini, ja, da wieder der Blick. Einlenken jetzt hier in diesem schnellen